Hallo, hier ist Meini. Heute zeige ich euch ein elegantes und festliches Rezept aus meiner Kochausbildung. Weihnachtliche Brandteigschwäne aus einem knusprigen No-Bake-Spekulatiusboden, gefüllt mit einer seidigen Crème Mousseline. Ihr seht heute, wie eine Vanillecreme perfekt gelingt, wie Brandmasse richtig abgebrannt wird und wie die Schwäne geformt und zusammengesetzt werden. Außerdem zeige ich euch einen Profi-Trick, warum Brandteigschwäne im Ofen schön aufgehen. Bleibt unbedingt bis zum Ende dran, denn da seht ihr das komplette Ergebnis. Viele wunderschöne Schwäne, die aussehen, als hätte man stundenlang daran gearbeitet. Alle Zutaten findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung. Bevor wir die Schwäne formen, beginnen wir mit der Creme. Wir bereiten zuerst eine Vanillecreme zu, daraus wird später durch das Unterheben von Butter unsere Crème Mousseline, also die deutsche Buttercreme. Ich gebe die Milch in einen Topf und füge Vanille hinzu. Ihr könnt entweder eine Vanilleschote aufschneiden, das Mark herauskratzen und beides in die Milch geben, oder nur das Mark verwenden und die ausgekratzte Schote später in Zucker einlegen, um euren eigenen Vanillezucker herzustellen. Im Video seht ihr, wie ich die Milch erhitze, ohne sie kochen zu lassen. Während die Milch warm wird, bereite ich die Eigelb-Zuckermasse vor. Ich habe die Eier getrennt und verwende für die Creme nur 5 Eigelbe. Die Eigelbe rühre ich zuerst glatt, dann gebe ich den Zucker peu à peu dazu, ein Teil hinein, kräftig mischen, dann der nächste Teil. So wird die Masse nicht zu fest. Wenn sie dennoch zu dick wird, gebe ich 1 bis 2 Löffel der warmen Milch dazu. Jetzt kommt die Stärke hinein und ich rühre so lange, bis absolut keine Klumpen mehr vorhanden sind. Damit die Eier später nicht gerinnen, wird die Masse temperiert. Ich gebe etwas heiße, aber nicht kochende Milch zur Eigelb-Mischung und rühre sofort kräftig um. Erst dann kommt alles zurück in den Topf zur restlichen Milch. Nun erwärmen wir alles zusammen unter ständigem Rühren, bis die Creme eindickt. Dann gebe ich eine kleine Butterflocke hinein, sie sorgt für Geschmack, Glanz und eine geschmeidige Konsistenz. Zum schnellen Abkühlen streiche ich die Creme dünn auf ein Blech. So ist sie in 5 bis 10 Minuten vollständig abgekühlt. Wer möchte, kann Frischhaltefolie direkt auf die Oberfläche legen, damit sie keine Haut bildet. Während die Creme abkühlt, schlage ich die Butter in der Küchenmaschine 5 bis 8 Minuten weiß und luftig auf. Je heller die Butter wird, desto fluffiger wird später die Creme. Dann gebe ich die abgekühlte Vanillecreme in die Rührschüssel und lasse sie 4 bis 6 Minuten schlagen. Dadurch löst sich die Struktur der Stärke weiter auf und die Masse wird schön cremig. Wichtig: Die Butter und die Vanillecreme müssen beide die gleiche Temperatur haben. Jetzt rühre ich die Butter in 3 bis 4 Schritten in die Creme ein. Am Ende entsteht eine glatte, stabile, wunderbar vanillige Crème Mousseline, ideal zum Füllen der Schwäne. Als nächstes bereiten wir die Brandmasse zu. Dafür verwende ich Milch, Butter, eine Prise Salz und eine Prise Zucker. Der Zucker sorgt später für eine schöne Farbe und die Milch bringt mehr Geschmack als Wasser. Wer mehr über Brandteig wissen möchte, findet oben mein großes Brandteig-Grundrezept-Video. Ich schmelze die Butter in der Milch. Sobald die Milch anfängt zu blubbern, gebe ich das gesamte Mehl auf einmal hinein und verrühre alles schnell und kräftig, bis eine homogene Masse entsteht.
Die Masse wird nun 1 bis 2 Minuten im Topf abgebrannt. Das ist wichtig, weil sich die Struktur des Mehls stabilisiert und der entstehende Dampf später nicht entweichen kann. So entstehen die typischen Hohlräume im Brandteig. Wenn sich am Boden ein dünner weißer Film bildet, ist die Brandmasse gut abgebrannt. Dann gebe ich sie in eine Schüssel und lasse sie 10 bis 15 Minuten abkühlen. Während die Brandmasse ruht, bereite ich die Spekulatiusböden vor. Ich schmelze Butter, nur schmelzen, nicht kochen, und vermische sie mit grob zerstoßenen Spekulatiuskeksen. Dann setze ich einen kleinen Ring auf eine Platte, gebe etwa 1 bis 1,5 Esslöffel der Masse hinein und drücke sie fest. Wer keinen passenden Deckel zum Andrücken hat, kann eine Tasse oder ein anderes Küchenwerkzeug mit flachem Boden verwenden. So forme ich mehrere Böden nebeneinander auf Backpapier. Die Platte kommt anschließend ins Gefrierfach, damit die Böden richtig fest werden. Jetzt ist die Brandmasse abgekühlt und ich arbeite die Eier Stück für Stück ein. Ein Ei hineingeben, vollständig verrühren lassen, dann das nächste. So entsteht eine glatte, leicht glänzende Brandmasse. Diese kommt in einen Spritzbeutel. Für die Schwanenkörper nehme ich eine große Sterntülle. Der Bewegungsablauf ist wichtig: Druck aufbauen, leicht nach hinten ziehen und dann nach vorne spritzen. So entsteht die typische Form des Schwanenkörpers. Je nachdem, wie viele Körper ihr spritzt, zum Beispiel 35 bis 40 Stück, spritzt ihr später genauso viele Hälse. Für die Schwanenhälse verwende ich eine kleine Lochtülle und spritze geschwungene Zweiformen, kleine Zweilinien nacheinander. Bevor die Schwäne in den Ofen kommen, besprühe ich sie leicht mit Wasser. Der Dampf sorgt dafür, dass die Oberfläche nicht sofort fest wird und sie im Ofen schön aufgehen. Für größere Schwäne nutze ich eine größere Lochtülle. Auch hier gilt wieder Druck aufbauen und nach vorne ziehen. Nach dem Backen werden die Schwäne verarbeitet. Den Körper waagerecht durchschneiden, den oberen Teil noch einmal halbieren, das ergibt die beiden Flügel. Im unteren Teil sieht man die hohle Brandteigstruktur. Jetzt gebe ich einen guten Esslöffel Crème Mousseline hinein und setze den Schwan zusammen. Zuerst den Hals, dann die beiden Flügel links und rechts. Dann hole ich die Spekulatiusböden aus dem Gefrierfach, gebe einen kleinen Klecks Creme darauf und setze den Schwan vorsichtig oben drauf. Zum Schluss eine feine Schicht Puderzucker darüber und fertig sind unsere weihnachtlichen Brandteigschwäne. Aus dieser Menge entstehen über 30 wunderschöne, leichte, elegante Schwäne, perfekt für Weihnachten oder jeden festlichen Anlass. Wenn dir dieses Rezept gefallen hat, lass gerne ein Like da, schreib mir einen Kommentar und abonniere meinen Kanal Meini kocht, damit du keine weiteren Rezepte verpasst. Und wenn du mehr weihnachtliche Rezepte oder Gerichte aus meiner Kochausbildung sehen möchtest, schau unbedingt in die eingeblendeten Playlists, dort findest du viele weitere Techniken, Klassiker und festliche Rezepte.